Ah, hat voll cool. Das heisst, nach der Wolkendecke kommt der Raum da unten dran. So. Huere Angst gehabt. Ja, was soll ich sagen? So. Hoppa. Kritischer Moment gewesen, hä? Nein. Hä? Wo hat das hergebaut? Da unten. Voll der Dreck. So, nochmal eins. Gut. Ja. Das gibt natürlich den Boden. Und ich werde da zuerst den Rahmen ziehen. Und dann wieder mit dem Trick. Ich habe ja Fallschirm. Ah, aber ich könnte so Wolkenwände machen. Ja. Warum nicht? Ah, ich will zwar Glasboden, hä? Was war jetzt das gewesen? Bin ich so festgehangen. Einfach, dass es mal ein bisschen sicherer ist. Da, so. Gut. Ja, eben den Rahmen ziehe ich jetzt halt gleich mal. Sorry, dass ich da so unentschlossen bin. Jetzt hat zuerst gerade wieder etwas anderes. Das ist es. Ja, super. Schon schön da oben, hä? Jetzt ein bisschen chillige Musik rein da. Mit einem Plattenspieler oder so. Das wär's. Hey, was ist los? Ich komm nicht zurück auf. Ich bin irgendwie aussen dran. Uff. Voll Strub gsi jetzt. Aha. Ich bin immer am Rückwärtslaufen gsi. Super, der ist drinnen gsi. So ein Dreck. Sohn des Drecks. Sieht schon easy cool aus, so das Gebilde jetzt schon. Herrlichkeit. So. Vorsicht ist besser als Nachsicht. Die scheiß Tastensperre, wie bringe ich das bloß raus? Wie mache ich jetzt das? Ich glaube, auf Glas kann man eben nicht wirklich etwas draufstellen. Gell? Oh, Scheiße, von Leuten. Lauter überlegen. Ja, jetzt muss ich wieder anfangen ausprobieren. So. So. Extra gefährlich. Gut, habe ich noch Schaufel bei mir? Ja, eine. Sollte lange haben. Ich brauche Glas. Glas. Jingu-Chun! Oh nein, sie haben mich im Stich gelassen. Voll gemein. Sand, Sand, Sand. Ich brauche Sand für Glas. Nein, es wird schon wieder dunkel. Egal, es ist immer noch peaceful. Glaub. Wie gross ist echt die Platte? Ich schätze mal so 20 auf 30, oder? So 600 Glas für den Boden. Nein, ich mache nicht alles Glas. Aber dann brauche ich einfach noch mehr Holz. So, das langt mal für den Anfang. Es ist schon wieder so dunkel. Die Schaufel ist eh auch kaputt. Und ich gehe wieder zurück. Kann nämlich auch pennen und so. Das nochmal abernten. Das ist perfekt, immer wenn ich gehe, Sand holen, ist das sofort. Herrlich. Ah, nein. Brauche ich noch nicht. Kannst du da raufgehen? Da habe ich ja noch Glas drinnen, sagen wir. Ich bin gerade am Überlegen, von wo. Ah ja. Ich bin ja schon mal machen, stimmt. Ah. Kann ich gerade verbauen. So. Das brauche ich nicht. Nein, warte jetzt, ich muss überlegen. Den Eingang mache ich aber gleich irgendwie mit Holz. Und dann einfach gewisse Wege aus Glas, oder? Und zwar gehen wir jetzt da nämlich auch so.